Und Nummer 3. Und zwar hat der Thorsten Wiemann 72 Punkte bekommen. Der Thorsten hat uns einen Steinadler geschnitzt, hinten nochmal zu besichtigen. Und dafür 75 €, lieber Thorsten. Einen schönen Pokal. Herzlichen Glückwunsch. Ich sollte so ein bisschen viel einfallen können. Und hat also relativ kurzen Weg. So. Hey, Bitte bleiben wir vorne. Ich muss nachher noch auf den Podest halten. Ja, warte mal, das stimmt die Uhr nicht. Mann. War gestern doch ein Whisky zu viel. So, das war Platz 3. Platz Nummer 2 mit 84 Punkten, unser Kurt Möller. Wirklich schön, es ist immer wieder schön, wenn wir dir mal einen Pokal geben darf. Für den zweiten Platz gibt es 150 €. Ja, Platz Nummer 1. Ich glaube, ja, wenn der jedes Mal den ersten Mal wollen, dann müssen wir den gar nicht mehr fort. Ich möchte euch bitten, noch mal ganz vorsichtig nach der Siegerpodest zu steigen für das Siegerfoto. Ja? Die halten noch. Die Siegertreppe muss ich wieder mal neu machen. Die ist jetzt schon 10 Jahre alt. Wir sollten das Ganze genau mit einem Treffen Beifall insbesondere bei der Versteigerung zeigen. So, herzlichen Dank. Ich danke euch, ihr Meister. Ganz vorsichtig runter, nicht dass der Siegerprotest nur auseinanderfällt. So, die Versteigerung beginnt 13 Uhr.